أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين چند جمعے پہلے فروری کے آخری جمعے میں نے خطبے میں عالم اسلام کے لیے دعا کی تحریک کرتے ہوئے احمدی کو اپنے Vor wenigen Wochen, am Ende vom Februar, hatte ich in einer Khutbah um Dua gebeten für die Muslime und die Ahmadis darauf aufmerksam gemacht, in dieser Hinsicht ihre Verantwortung zu verstehen. Wir haben keine Macht, wir haben nicht die Mittel, wir können nicht direkt an die Könige und Machthaber der muslimischen Länder unsere Botschaft richten oder dahin bringen. Es ist möglich, dass vielleicht wir an einigen Stellen können wir zwar indirekt unsere Botschaft anbringen, aber es ist nicht sicher, dass es so gewährleistet und nicht gewährleistet. Ich hatte gesagt, dass die Ahmadis, die ja an Dua glauben, dass sie Dua machen sollen, damit Gott diesen Machthabern Vernunft verleiht, damit sie nicht selbst zerstören und ihre Länder und Völker ins Verderben stürzen. Und auch, dass die Bevölkerung im Allgemeinen zur Vernunft kommt und sich nicht von den Extremisten beeinflussen lässt. Ich möchte in dieser Khutbah noch einmal darauf aufmerksam machen, insbesondere den Ahmadis, die in diesen Ländern wohnen, und soweit es ihnen möglich ist, beiden Seiten zur Vernunft rufen. Extremismus ist nicht die Lösung irgendeines Problems und das Wichtigste an Mitteln ist Dua. Die Mehrheit der Ahmadis hatte diese Botschaft verstanden. Und Ahmadis sind mit Gottes Gnade nicht an solchen Sachen beteiligt, weder an Aufständen noch an gewalttätigen sonstigen Sachen. Aber es gibt einige, die Fragen haben und sie sagen, inwieweit können wir gegenüber einem ungerechten und diktatorischen Machthaber, inwieweit können wir uns da
शिद्दत पसंदी an die रद्द-ए-अमल दिखा Politik beteiligen शामिल होना चाहिए। oder in Ländern, wo zum Beispiel die Macht nicht gemäß den Gesetzen weitergereicht wird, inwieweit können die Ahmadis पैगाम की रूह को नहीं समझ sich an die और सवाल करते रहते हैं। gewalttätige Reaktion der Bevölkerung sich लोग जवाब चाहते हैं। beteiligen oder gegen die Regierung sich an Protesten beteiligen, zum Beispiel in Côte d'Ivoire, wo es इसे अपने हक solch हासिल eine करने की मुहिम में हिस्सा ले सकते हैं Situation या gibt. नहीं। Und auch diejenigen, die और किस हद तक जुल्मों को बर्दाश्त करें। die Gelehrte sind, stellen Fragen und möchten eine Ja-Nein-Antwort haben und sagen, können wir uns an solche Bewegungen uns beteiligen, um die Ungerechtigkeit abzuschaffen, und inwieweit können wir uns तौर पर समझाया था da कि इन हालात में एक अहमदी का रद्द-ए-अमल और aktiv दोनों an तरफ के solchen Bewegungen teilnehmen. In diesem Zusammenhang hatte ich ein Meeting mit Hani Tahir Saab gehabt und ihn ganz ausführlich erklärt und erläutert, was die Reaktion, das Verhalten eines Ahmadis sein soll पहुंचाएं in solch einer Situation. Was wären die positiven und negativen समझ आ जाए। Aspekte eines solchen Verhaltens? Und ich hatte auch gesagt, लेकिन dass बाज़ खुतूत और सवालात all diese से मुझे लगता है Sachen sollten कि niedergeschrieben werden und sollten an die Länder, insbesondere in den arabischen Ländern, davon benachrichtigt werden. इसकी बुनियाद कुरान और हदीस और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Aber manche है। इसकी वाज़ेह तौर पर Briefe und Fragen इसलिए वादे करने की geben mir इसलिए zu मैंने denken, dass इस बारे में कुछ मुहातिब manche den बातें Standpunkt इकट्ठी की हैं जो आपके सामने रखने von Jamaat Ahmadiyya, ताकि हर किस्म के und dieser Standpunkt beruht auf den Anweisungen des Heiligen Korans und Hadith des Heiligen Propheten sallam, dass es कुरान करीम für diese Menschen noch nicht klar ist. Und deshalb habe ich einige के Sachen बारे में क्या हुक्म दे zusammentragen lassen und einiges hier कि अमूमी फसादात में versammelt, und das möchte ich Ihnen vorlegen, damit alle Arten von किस हद तक उसको अपना Zweideutigkeiten beseitigt werden. Das Wichtigste ist der Heilige Koran. Da müssen wir sehen, इस्लाम ने क्या इरशाद was der Heilige Koran uns बहरहाल anweist bezüglich अल्लाह ताला unseres Verhaltens gegenüber den कि वह Machthabern. Und was ist das Verhalten eines Muslims in in Zeiten von Rebellion und Aufruhr, und was hat der Heilige Prophet sallam und Hazrat Masih Maud in dieser Hinsicht gesagt? Inwieweit können wir uns an diesen Sachen beteiligen? Allah Ta'ala sagt, وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ. Und das ist ein Ayat, was wir jeden Freitag das heißt, er verbietet jegliche Art von Schändlichkeiten und Schlechtes und Rebellion. Hazrat Masih Maud hat hier das Wort Baghi erläuternd gesagt. तो ये है कुरान करीम की Baghi ist अहकामात की खूबसूरत तालीम। Regen, das Übermaßen ist und इस हुक्म में ये ख्याल नहीं आ सकता die Felder zerstört. और दूसरे तबके को नहीं है। इस आयत Und में auch तफसीर तो das gebührende Nicht-Zollen ist auch लफ्ज़ Baghi. की Das ist also करता हूँ। die Lehre des Heiligen Korans. Und man kann nicht कमी करने वाला denken, dass diese Anweisung nur für einen Teil der Bevölkerung ist und für den anderen nicht. जब हाकिम Ich erläutere diese Ayat hier nicht, sondern ich spreche nur von dem Wort Baghi. अपने फ़राइज़ की अदायगी कर Wie Hazrat Masih Islam erläutert hat, ना हाकिम अपने फ़राइज़ और इख्तियारात selbst में कमी या ज़्यादती करे äh, ना आवाम
अपने फ़राइज़ में der Mangel an das Gebührende oder Übertritt, अल्लाह ताला की हदूद को तोड़ने वाला होगा, beides ist अल्लाह ताला की unter हदूद को तोड़ने वाला Baghi zu अल्लाह ताला verstehen. की गिरफ्त में भी आ सकता है। अल्लाह ताला को नायत Weder kann der Machthaber, soll der Machthaber bezüglich seiner Macht und seiner Rechte das Maß überschreiten, noch soll er in seinen Pflichten आज बात करूंगा mangelhaft bleiben, und andererseits soll auch die Bevölkerung हुक्मरानों के dieses गलत रवैये के beachten. Deshalb, अवामुन्नास को, मोमिनीन को wo es Bevölkerung gibt und die बुखारी किताब Menschen gegenüber den Regierungen aufrührisch sich verhalten. Deshalb werde ich in dieserlei Hinsicht etwas erläutern. ऐसे काम देखोगे Selbst को बुरे लगेंगे। wenn die Machthaber बिन आमिर ने im कहा Unrecht sind und ungerecht sind, ये भी फरमाया so gibt es die Anweisung des Heiligen Korans und des Heiligen Propheten sallam, dass die ज़ैद बिन वहाब ने कहा कि Bevölkerung मैंने अब्दुल्लाह बिन sich मसूद से nicht सुना, gewalttätig वो कहते थे verhalten soll. कि हज़रत सल्लल्लाहु Der अलैहि Heilige वसल्लम ने हमसे फरमाया Prophet sallam sagte, कि तुम्हारी ihr werdet nach mir Sachen sehen, die euch nicht gefallen. Und Abdullah bin Amir sagte, जिनको तुम बुरा समझोगे। der Heilige Prophet sallam ने अर्ज़ की कि या रसूल sagte, फिर ऐसे bis वक्त ihr आप mich क्या हुक्म देते हैं? im nächsten Leben trifft, sollt ihr Geduld zeigen. उनका हक अदा करो Zaid bin Sabit और तुम अपना हक। sagte, ihr werdet nach mir sehen, dass फिर एक हदीस में आता है euch हज़रत इब्न Unrecht अब्बास angetan wird. रज़ी ताला अन्हु ने Ihr werdet Sachen sehen, die euch nicht gefallen. Daraufhin sagten die Sahaba, O Prophet Allahs, was ist Ihre Anweisung dann in solchen Zeiten? Der heilige Prophet sallam sagte, बलिष्ठ बराबर भी बाहर हुआ kommt euren Pflichten gegenüber den Machthabern nach und eure Rechte sollt ihr von Gott bitten. ज़ैर In einem anderen Hadith heißt es, der heilige Prophet sallam sagte, कहने लगा या रसूलुल्लाह wer वसल्लम आपने फलां etwas von seinem Amir nicht और मुझको हुकूमत नहीं दी, आपने फरमाया gut findet, मेरे बात देखोगे कि so soll er Geduld zeigen, denn derjenige, der तक सब्र किए जाओ। seinem Amir gegenüber nicht gehorsam ist, sein Tod wird der Tod eines Ignoranten sein. In einem anderen Hadith heißt es, jemand kam zu dem heiligen Propheten sallam und sagte, O Prophet Allah sallam, Sie haben jenen zum Machthaber ernannt oder Anführer ernannt, aber हमें ना दें तो ऐसी सूरत में आप हमें क्या हुक्म देते हैं? mir nicht. Der heilige Prophet sallam sagte, ihr werdet nach mir Sachen sehen, die euch nicht gefallen, aber seid geduldig, bis ihr mich दूसरी हदीस im nächsten Leben दोहराया जिस पर अशद बिन trifft. कैस ने उन्हें पीछे खींचा, यानी खामोश रहने की कोशिश की। In einem anderen Hadith heißt es, jemand fragte den heiligen Prophet sallam, O Prophet Allah sallam, wenn unsere Machthaber so sind, dass sie पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ihre Rechte von uns verlangen, aber unsere Rechte uns nicht geben, was sollen wir और उनकी इताअत करो, machen? जो जिम्मेदारी उन पर डाली Der heilige गई है, Prophet sallam antwortete nicht. Dann fragte er nochmal. Der heilige Prophet sallam antwortete wieder nicht. Dann fragte er zum dritten Mal. Dann जुनादा बिन उमैया ने कहा कि उबादा बिन सामत के पास antwortete der heilige Prophet sallam, थे। हमने कहा अल्लाह तुम्हारा भला करे, हमसे in ऐसी solcher हदीस बयान करो जो तुमने Situation हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम sollt ihr auf eure Machthaber hören फायदा दे। उन्होंने कहा und ihnen gehorchen. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Was sie für Pflichten haben, sie werden danach gefragt werden. Und was eure Pflichten sind, danach werdet ihr gefragt werden. या नाखुशी, तंगी जनादा हो बिन या आसानी हो, Umayya तलफी में भी ging zu Bada bin बैतनी Samit की बात radhiyallahu anhu सुनेंगे और मानेंगे। und sagte, आपने ये भी इकरार लिया berichte uns von einem Hadith des heiligen Propheten sallam. सवाए इसके Er sagte, der heilige Prophet sallam अल्लाह की तरफ से दलील हो। nahm von uns Bayat und sagte हदीस und nahm das Versprechen ab, उमरा dass और हुकाम की was auch immer die Situation ist, ob es uns gut oder schlecht geht, ob फरमाया
es uns gefällt oder nicht gefällt, dass wir gehorchen werden, es sei denn, die Machthaber sagen etwas, was gegen die Gesetze des Islam offenkundig und offensichtlich gegen die Gesetze des Korans sind. In diesen Sachen soll man ihnen nicht gehorchen. Der heilige Prophet sallam hat in allen diesen Aussagen, die ich vorhin dargelegt habe, selbst bei Anführern, die ungerecht sind und ihren Pflichten nicht nachkommen, den Muslimen gesagt, dass sie Geduld zeigen sollen und nicht das Recht haben, zu rebellieren. In dem letztgenannten Hadith, was ich erwähnt habe, sind die Worte auch enthalten: Wa Allah Nuzar al-Amra Ahluhu und so weiter. Das heißt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm von uns das Versprechen, dass wir nicht mit den Machthabern streiten werden, es sei denn, sie begehen offensichtlich Kufr. Und diese letzten Worte vom Hadith ist es so, dass manche Salafiten und Wahhabiten und einige Extremisten legen diese Worte so aus, dass man darf den Machthabern gegenüber so lange gehorsam sein, solange sie nicht Kufr begehen. Wenn sie das tun, dann ist es erlaubt, gegen den Machthaber zu kämpfen und ihn zu stürzen und zu beseitigen. Diese Leute sind es, die aufbauend auf diesem Argument Rebellion gegenüber den Regierungen rechtfertigen. Und sie versuchen sogar untereinander ihre Fatwas so sehr zu verstärken, dass denjenigen, den wir als Kafir bezeichnen, ist Kafir, und diejenigen, die ihn nicht als Kafir glauben, sind auch selber Kafir. Und dadurch fängt dann so eine Kettenreaktion und alle, die nicht ihrer Meinung sind, werden letztendlich zu Kafir erklärt. Das Hadith bedeutet, dass man in jedem Fall der Regierung und den Machthabern gehorsam sein sollte, außer wenn ihr zu Kufr aufgefordert werdet oder in diesen Sachen, wo ganz klar und deutlich Kufr zu sehen ist. Man sollte da in diesem Fall nicht selbst gehorchend Kufr begehen, aber man hat trotzdem kein Recht, rebellisch zu sein. In Pakistan oder in manchen anderen Ländern wird den Ahmadis gesagt, ihr sollt euch nicht Muslim nennen. Und dieses Recht haben sie nicht. Sie sagen, wir sollten Kalima nicht rezitieren. Wir machen es. Sie sagen, ihr sollt untereinander Salamu alaikum nicht sagen, aber wir machen es. Das sind Sachen, die gegen den Islam sind, und in diesen Sachen braucht man nicht den Machthabern zu gehorchen. Das sind Sachen, da können wir nicht ihnen gegenüber gehorsam sein. Das sind Sachen, die mit der Scharia, mit dem Islam und seinen Grundsätzen zu tun haben. Was die anderen Gesetze betrifft, in allen diesen Sachen befolgen wir die Gesetze. Hazrat Imam Nawawi schreibt in Erläuterung dieses Hadith, dass hier mit Kufr die Sünde gemeint ist, und dieses Hadith bedeutet, dass ihr, solange ihr unter einer Regierung seid, nicht mit ihnen streiten sollt
außer dass ihr etwas so Klares und Deutliches von ihnen sieht, was gegen die Grundsätze des Islams ist, und ihr wisst, dass es gegen den Heiligen Koran und die Aussagen des heiligen Propheten ist. In solchen Fällen sollt ihr ihre Taten als falsch bezeichnen, und darüber hinaus ist es aber nicht gestattet, rebellisch sich zu verhalten. Und er schreibt weiter, diese Bedeutung wird von anderen Ahadis unterstützt. Und die Gelehrten der Ahl Sunnah sind darin sich einig, dass selbst bei einem Fasik und Salim, also Ungerechten und den Islam missachtenden Machthaber darf man nicht rebellieren, und der Grund dafür ist, dass wenn man rebelliert, so wird es zu noch mehr Blutvergießen und Streitigkeiten führen, als dass man ihm gegenüber gehorsam ist. Also sagt, das ist das, was wir auch heute sehen, dass beiderseits Kriege geführt werden, Muslime das Blut anderer Muslime vergießen. Im Bukhari gibt es noch ein Hadith. Der heilige Prophet sallam sagte, dass diejenigen, die die Gesetze Gottes nicht beachten, sind wie jene, die in einem Boot sind. Manche von ihnen sind auf der unteren Etage und manche davon in der oberen Etage. Wenn die von der unteren Etage nach oben gingen, um Wasser zu holen, so gefiel dies den oberen nicht. Daraufhin fingen die unteren an, ein Loch zu bohren, um Wasser von unten zu holen. Als die oberen ihnen fragten, was macht ihr, so sagten sie, wir machen es, weil als wir nach oben gegangen sind, so ist es euch nicht gefallen. Wenn die Oberen nun ihnen dies weitermachen lassen, so werden beide Parteien untergehen. Also sagt, manche folgen aus diesem Hadith, dass die Bevölkerung an etwas Falschem zu hindern oder solche Schritte daran zu hindern, manche Schritte zu unternehmen, die zum Streit führen, ist nicht richtig. Also sagt, wenn damit gemeint ist, dass die Rebellion gegen die Machthaber gestattet ist, so steht dies im Widerspruch zu anderen Aussagen des heiligen Propheten. Das Hadith, also sagt, ich erläutere das noch einmal, es ist noch nicht so klar. Wenn sie den Unteren daran hindern, das Loch zu bohren, so werden beide Parteien untergehen. Und daraus folgen manche, wenn es um Streitigkeiten kommt, so darf man mit Gewalt die Leute daran hindern, etwas Schlechtes zu tun. Aber dies ist gegen andere Ahadith. Dies trifft nicht auf Regierungen zu. Es gibt ein weiteres Hadith des heiligen Propheten, was angeführt wird und daraus gefolgert wird, dass der heilige Prophet Rebellion und Gewalt rechtfertigt hat. Es kann gar nicht sein, dass der heilige Prophet etwas sagte, was gegen die Lehren des heiligen Korans ist. Und die Menschen haben dabei einen Fehler begangen, es so zu interpretieren. Das Hadith ist wie folgt.
Der heilige Prophet ﷺ sagte, wenn ihr etwas Schlechtes seht, so sollt ihr dies mit eurer Hand versuchen zu beseitigen. Wenn nicht, dann mit eurer Zunge. Wenn nicht, dann sollt ihr versuchen, so sollt ihr zumindest in eurem Herzen dies für schlecht empfinden. Ein Gelehrter schreibt hierzu, dies bedeutet, dass mit Hand etwas Schlechtes zu beseitigen, ist für die Regierung, und etwas mit der Zunge als schlecht zu bezeichnen und zu verhindern, ist die Aufgabe der Gelehrten, und in ihrem Herzen etwas als schlecht zu bezeichnen, ist für die Bevölkerung. Also sind das 3 Anweisungen für 3 verschiedene Schichten von oder Arten von Menschen. Wenn man also die Leute an das Bohren des Loches hindern soll, so darf es die Regierung tun, die Machthaber tun. Wenn jeder an sich dazu aufmachen würde, andere Menschen an etwas Schlechtem zu hindern, was er für schlecht hält, so würde es noch mehr Fasad, zu Streitigkeiten führen. Und Allah sagt im heiligen Koran, Wallahu la yuhibbul Fasad, Gott mag Fasad nicht, Streitigkeiten und Unfrieden nicht. Wenn also die Menschen aufstehen würden und mit Gewalt und mit Blutvergießen etwas bewirken wollen, so ist das gegen die Lehren des heiligen Korans. Was die Anweisung des heiligen Korans ist, das habe ich schon vorhin erwähnt. Gott verbietet das Schändliche, das Üble und das Rebellische. Was war das Beispiel der Propheten gegenüber den Regierungen? In einem Hadith heißt es, es gab 124.000 Propheten, und der heilige Koran hat davon etwas 25 hiervon erwähnt. Aber bei keinem einzigen dieser Propheten ist es gesagt worden, dass er in weltlichen Angelegenheiten gegenüber dem Machthaber seiner Zeit oder seines Landes protestiert hat oder Rebellion angeführt hat. In der Religionsangelegenheiten haben sie immer die falschen Ansichten ihrer Machthaber abgelehnt und als falsch bezeichnet und ihnen die Wahrheit vorgetragen. Hazrat Yusuf ist ein sehr bekanntes Beispiel. Allah Ta'ala sagt hierüber, Nahnu nakusu alayka ahsan al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-Quran wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Aus diesem Koran, was wir dir offenbart haben, davon berichten wir von der besten Angelegenheit vor dir. Und diese Sachen, die der heilige Koran dann erwähnt hat, in Surah Yusuf, und der größte Teil von dieser Surah ist über Hazrat Yusuf a.s. Und die Zusammenfassung davon ist, dass er als Finanzminister bei dem König Ägyptens gearbeitet hat. Hätte der König gedacht, dass Yusuf a.s. ihm gegenüber nicht loyal ist, sondern heuchlerisch nur ihm gehorcht, so hätte er ihn niemals zum Finanzminister ernannt. Und das ist sowieso falsch und dass man denkt, dass Hazrat Yusuf a.s. zwar innerlich gegen den König war, aber nur heuchlerisch und an der Oberfläche ihn gegenüber Gehorsam zeigte. Allah Ta'ala sagt im heiligen Koran, wir
machten dies für ihn. Es war ihm nicht möglich, dass er seinen Bruder unter der Regierung des Königs zurückgehalten hätte. Also Yusuf al-Islam hatte nicht das Recht dazu, dass er seinen Bruder bei sich behält unter der Regierung des Königs, und deshalb passiert es so durch die Fügung Gottes, dass sein Becher in den Sachen seines Bruders vergessen wurde und er dadurch seinen Bruder bei sich zurückhalten konnte. Dies zeigt, dass er den Gesetzen des Königs gegenüber gehorsam war. Obwohl er nicht in der Religion ihm gegenüber gehorsam war, so war er in den weltlichen Gesetzen ihm gegenüber doch gehorsam. Der Heilige Koran sagt: Atiullaha wa atiur rasula wa ul amri minkum fa iza tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hazrat Masih Maud Islam sagt hierzu: Seid gehorsam Gott und den Propheten und euren Königs gegenüber gehorsam. In Shahadatul Quran. Dann sagt er an einer anderen Stelle: Seid gehorsam Gott und seinen Gesandten und euren Königen gegenüber gehorsam. Dann, wenn ihr in etwas uneins seid, so führt dies zurück zu Gott und seinem Gesandten, wenn ihr an Allah und den letzten Tag glaubt. Das heißt, wenn ihr über etwas streitet, so sollt ihr Gott und seinen Gesandten zu eurem Richter nehmen. Und wie ich bereits erwähnt habe, die Entscheidung Allahs und seines Propheten ist, dass man unter keinen Umständen rebellisch sein darf. Wenn ihr etwas Falsches sieht, so ist es so, dass ihr in offenkundig Falschem nicht gehorchen sollt, aber ansonsten in allen anderen Sachen gehorsam bleiben sollt. Dann sagt Hazrat Masih Islam, im Koran heißt es: Atiullaha wa atiur rasula wa ul amri minkum. Es ist also eine klare Anweisung, dass man ul amr gehorchen soll. Wenn jemand sagt, dass die Regierung nicht unter minkum, also von euch, zu verstehen ist, so ist das ein Fehler. Denn in allen Sachen, die nicht gegen den Islam sind, in all diesen Sachen ist die Regierung von uns. Wenn der Machthaber ungerecht ist, so sollt ihr nicht rebellisch sein, sondern versuchen, euch selbst zu reformieren. Wenn ihr dies macht, so wird Gott den Machthaber auswechseln. Gott zeigt selbst Auswege für die Gottesfürchtigen. Meine Anweisung an euch ist, dass ihr das Beispiel am Guten sein sollt. Über Ul Amri Minkum soll klar bleiben, dass darunter nicht nur muslimische Regierungen zu verstehen ist. Hazrat Khalifatul Masih II. Sagt, manche Muslime glauben, dass dieses Ayat nur für die muslimischen Regierungen gültig ist. Das ist gegen die Anweisungen des Heiligen Korans. Obwohl hier das Wort Minkum, also von euch, genannt worden ist, so bedeutet dies nicht, ihr sollt gehorsam sein gegenüber nur jenen, die eurer Religion angehören.
Gott sagt im Heiligen Koran zu den Kuffar sprechen, Alam Yatikum Rusulum Minkum, sind Propheten nicht von euch zu euch gekommen? Wenn man also Minkum als Religion verstehen würde, so würde es Nauzubillah bedeuten, dass die Propheten die gleiche Religion hatten wie die Leugner. Das heißt also, man sollte allen Regierungen gehorchen, die eure Regierungen sind. Und dies bedeutet weiterhin, dass wenn es zu Streit kommt, so soll man diesen Streit zu Gott und seinen Propheten zurückführen, und die Anweisung Gottes und seines Propheten ist, dass man den Regierungen gegenüber gehorsam sein sollte. Wenn die Regierung im Falschen liegt, der Machthaber im Falschen liegt, so soll man diese Angelegenheit Gott überlassen. Er wird selber die Verantwortlichen bestrafen. Dann sagt er weiter über die Angelegenheit von Yusuf a.s. im Heiligen Koran, macht deutlich, dass wer auch immer an der Regierung ist, so sollte man ihm gegenüber gehorsam sein, denn es heißt über Yusuf, als sein Bruder zu ihm kam, so konnte er gemäß den Gesetzen des dortigen Königs ihn nicht zurückbehalten. Und deshalb fügte Gott es so, dass er ihn bei sich behalten dürfte. Dann sagt er weiter an einer Stelle, Ijalni ala Khazain al-Arz, sagt Huzur, in Fatah al-Bayan ist gesagt worden, dass selbst bei einem ungerechten und ungläubigen und leugnenden Machthaber soll man gehorsam sein. So wie die Gelegenheit des Bruders von Yusuf a.s. deutlich macht, dass der gläubige Mensch den Gesetzen gegenüber, den Gesetzgebern gegenüber gehorsam sein sollte, außer in Angelegenheiten, die offenkundig falsch sind. Dort soll er ihnen nicht Gehorsam leisten. Wie ich vorher erläutert habe, mit der Regierung sind nicht nur die muslimischen Regierungen gemeint. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dies erläutert. Also sagte, ich gebiete euch, dass ihr gottesfürchtig seid und gehorsam seid, selbst wenn ein afrikanischer Sklave über euch gesetzt wird. Nach mir werdet ihr viele Streitigkeiten sehen, und in dieser Zeit sage ich euch, dass ihr gemäß meiner Vorgehensweise und der Vorgehensweise der Khulafa verhalten sollt, und ihr sollt mit euren Händen und Füßen den Weg klammern, den ich und meine Khulafa beschreiten. Über die Regierungen sagte er, und das steht im Bukhari, ihr werdet nach mir Zeiten sehen, dass euch Unrecht angetan wird. Das habe ich auch schon vorher erklärt. Das bezieht sich auf die weltlichen Regierungen. Und ihr werdet Sachen sehen, die euch nicht gefallen. Und die Sahaba fragten, was ist ihre Anweisung in dieser Situation? Der heilige Prophet sallam sagte, ihr sollt den Machthabern ihre Rechte geben, und eure Rechte sollt ihr von Gott verlangen.
अदा किया जाए। Auch in Muslim gibt es ein Hadith zu बल्कि इसकी dieser Sache. और शर के दूर करने और उसकी इस्लाह होने के लिए Und dort heißt es, बुजुर्गों के साथ दुआ की जाए। selbst wenn die Regierenden ungerecht sind, ये भी याद sollt ihr ihnen gegenüber कि उसने gehorsam sein. किन शराइत पर हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बैत की। Also sollte man auch dem ungerechten मसलन ये है Machthaber gegenüber gehorsam sein und nicht rebellisch sein. और बगावत के तरीकों से बचता रहेगा Und man sollte Gott um Unterstützung bitten जज्बा पेश आवे। gegen seine Ungerechtigkeit. Ein Ahmadi muss auch verstehen und wissen, और मुसलमान unter welchen Bedingungen hat er das Bayat bei जायज़ तकलीफ नहीं देगा, ना जुबान से ना Hazrat Masih Maud gemacht. Die zweite Bedingung ist, dass er हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम jegliche Art von Schändlichkeiten und और बगावत Streitigkeiten und Unfrieden vermeiden wird und wird nicht फरमाया कि उलुल अम्र से मुराद जिस्मानी तौर पर बादशाह einnehmen lassen von egoistischen Motiven, जो शख्स हमारे wie auch immer sie stark sein से sollen. मजहबी फ़ायदा हमें हासिल हो सके। Und in der vierten Bedingung heißt es, dass er niemals mit seiner Hand, mit seiner Zunge oder sonst einer auf eine Art und Weise Menschen Schaden zufügen wird. तो मैं तुम्हें हिदायत Dann sagt Hazrat Masih Maud कवानीन की सबसे पहले wal fitnatu shaddu min al अक्सर Qatl मुकामात में सुना गया है कि akbaru min qatl. Also ist Unfrieden noch größer oder stärker als das Töten. गवर्नमेंट का बेशक ये फर्ज है Hazrat Masih Maud sagt, मुकर्रर करे जो खुश अखलाक मुतदय्यन wenn man an einer Stelle ist, wo es Beulenpest sich ausgebreitet hat, और अपने दोस्त so ist meine Anweisung an euch, dass ihr als Erste den Anweisungen der Regierung befolgen sollt एक हड़ताल हुई und यूनिवर्सिटी में der Regierung gegenüber ungehorsam zu sein, ist Rebellion, was meiner Ansicht nach eine große Sünde ist. इख्तियार किया गया है। ये हमारी तालीम और हमारे मशवरे के बिल्कुल मुखालिफ Also sollt ihr diesen Gesetzen befolgen und ihr sollt auch andere, eure Nachbarn und Verwandten है। इसके बारे में davon फरमाया। überzeugen, gemäß diesen Gesetzen zu फिर आप फरमाते हैं verhalten. जब तलबा ने Einmal लाहौर में अपने wurde मुखालफत में स्ट्राइक in किया einer था, तो जो लड़के इस जमात में Universität शामिल थे, उनको gestreikt मैंने हुक्म दिया था कि वो इस मुखालफत में शामिल und हों। Hazrat Masih Maud sagte, dies ist gegen unsere Praxis. चुनांचे उन्होंने मेरे हुक्म की फरमाबरदारी Und की। Hazur sagte über कॉलेज में दाखिल हुए तो einen एक ऐसी engen Verwandten von sich, also Hazrat Masih Maud, थी फौरन dass sein Verhalten, seine Teilnahme an diesem Streik ist falsch. Dann sagte Hazrat Masih Maud weiter, dass alle, die an diesem Streik sich beteiligt haben, sollen sich bei ihren Lehrern entschuldigen und sofort wieder an Unterricht teilnehmen. क्या बात है। आप फरमाते हैं कि हर एक मुसलमान के लिए इताअत Hazrat Khalifatul Masih der Erste Radhiyallahu व इताअत sagt उल अम्र जरूरी है। अगर hierzu, सही मुखालफा für jeden Muslim ist Gehorsamkeit gegenüber Gott und dem Gesandten und gegenüber Ulul Amr notwendig. तो बकत Wenn Ulul Amr, die Regierenden, मामलात में उलुल अम्र का हुक्म न माने या उसका मुल्क klar अतीउल्लाह gegen रसूला व die उलुल अम्र मिनकुम Anweisungen Allahs उलिल अम्र und हुकाम व des Propheten verstößt, हुकमा व हुकमा so soll der Muslim gemäß seiner Geduld entweder ये भी सवाल उठा देते हैं। ihm nicht gehorchen oder sein Land verlassen. Es gibt manche, also sagt, die diese Frage stellen, dass Hazrat Muslim Maud लोग समझते हैं कि mit den Muslimen zusammen für die Rechte der Kashmirs Jalsas veranstaltet hat. Und sie glauben, dass das Gleiche ist wie die heutige Situation gegen die Regierungen. Das ist लाई गई थी nicht das इनके जो Gleiche. Es waren किए जा रहे हैं Jalsas दादें
es waren Veranstaltungen, wo die Regierung auf etwas aufmerksam gemacht wurde, ihnen erläutert wurde, was die Situation ist, wie die Regierung von Kaschmir die Menschen ausbeutet, aber es waren keine Streiks und Proteste. Hazrat Muslim Maud sagte hierzu 1929. Und ich bin gefragt worden, was sollen die Ahmadis bei dem geplanten Streik tun. Hazrat Muslim Maud sagte, die Ahmadis dürfen sich an die Konferenzen sich beteiligen, aber nicht am Streik. Dann fragte jemand, Ahmadis haben nur wenige Geschäfte und wenn sie ihre Geschäfte aufhalten und nicht sich an Streik beteiligen, so gibt es andere, die sie dazu zwingen, ihre Geschäfte zuzumachen. Hazrat Muslim antwortete, wenn es so ist und mit Gewalt die Geschäfte geschlossen werden, so dürfen sie ihre Geschäfte zumachen, aber dann der Polizei mitteilen, dass sie ihre Geschäfte aufmachen wollen, aber sie sind daran gehindert worden. Dann sagte er bei einer anderen ähnlichen Gelegenheit, dass die Ahmadis sich nicht ihre Geschäfte zumachen sollen und sagte, wir können niemals jene unterstützen, die zu Rebellion anstiften oder zu Ungehorsamkeit der Regierung gegenüber unterstützen. In diesen Sachen können wir mit ihnen nicht kooperieren, denn diese Sachen sind gegen unsere religiöse Ansichten und was die Gesetze betrifft, so können die Gegner mit uns tun, was sie wollen, aber wir werden unsere Ansicht niemals ändern, dass man Gott und seinem Gesandten und der Regierung gegenüber gehorsam sein soll. Das sind also die Anweisungen und über die Angelegenheit. Und ich hatte vorhin erwähnt, Wallahu la yuhibbul fasad, Allah mag Unfrieden nicht, liebt Unfrieden nicht. Wenn es zu Gewalttätigkeiten kommt, wenn es zu Ausschreitungen kommt, dann gibt es Unfrieden. Und leider ist es so, dass heute am meisten die muslimischen Länder sich davon betroffen sind. Das ganze Ayat ist, und wenn er Macht bekommt, so geht er in das Land umher, damit er die Früchte und die Menschen tötet und Unfrieden stiftet, und Allah liebt Unfrieden nicht oder mag Unfrieden nicht. Wenn die Regierenden ungerecht werden, so versuchen sie die Ländereien und die Früchte und die Angehörige ihrer Gegner zu zerstören. Das ganze Ayat ist auch eine Warnung an die Regierenden. Wallahu la yuhibbul fasad. Und das ist auch für die Rebellen gültig. Und wie ich eingangs gesagt hatte, der Heilige Koran ist nicht nur für die allgemeine Bevölkerung gekommen, sondern sagt auch den Regierenden, dass sie aufgrund ihrer Macht nicht arrogant sein sollen und nicht Unfrieden stiften sollen, dass sie nicht die Schere, die Diskrepanz zwischen Reichtum und Armut so sehr zunehmen lassen, dass dadurch Unfrieden entsteht. Wenn Sie die Situation betrachten, so werden Sie sehen, dass überall ausnahmslos wird gesagt, dass nationales Eigentum ausgeraubt worden ist und den
Menschen ihre Rechte beraubt worden sind. लोगों को अल्लाह ताला ने खास तौर पर नसीहत की और तंबीह फरमाई थी। Welch großes Unglück, dass उसी Allah में से सबसे आगे diesen Leuten insbesondere daraufhin aufmerksam gemacht hatte, und trotzdem sind diese Leute an vorderster Stelle, nämlich die muslimischen Machthaber, die dies tun. उनके इक्तिसादियात की बेहतरी की Es ist die Pflicht der Regierenden, dass sie सेहत की जिम्मेदारी auf die Bevölkerung aufpassen, ihr Leben und ihr Eigentum sichern, um ihre Gesundheit sorgen und so weiter und so fort. Also viele Pflichten haben sie gegenüber den Menschen, und फसाद पैदा denen sollen sie nachkommen. और फसाद अल्लाह ताला की नज़र में जैसा Und wenn sie dies nicht machen, dann führt dies zu Unfrieden. बस हमारे हुक्मरानों को Also sollen auch अल्लाह ताला के इनामों की कदर unsere Regierenden और jene उस पर चलने की Prinzipien versuchen zu befolgen, जिसकी मिसालें हम देते हैं। die wir immer nennen. इंसाफ कायम फरमाया Wie hat der हुकूमत थी। zweite Khalifa Hazrat Umar radhiyallahu anhu Gerechtigkeit hergestellt? ईसाइयों की Es war so, दोबारा कायम होने पर er war so gerecht und die Muslime waren so gerecht, हमारे कुरान बन जाए। dass die Christen damals ये हाल है। die Muslime dazu aufgefordert haben oder dafür gebeten haben, dass sie zurückkommen und ihr Land einnehmen. की तलाश की जरूरत है। Heute ist es also notwendig, dass man jene Gottesfurcht sucht, die unter den Muslimen nicht mehr vorhanden ist. आवाम है, Sowohl die Bevölkerung अगर इस असल को als auch die Regierenden sollen dieses Prinzip annehmen, nur dann werden sie Erfolg haben. Also für die Ahmadis ist das eine klare Anweisung, dass sie बचाना है। versuchen sollen, von diesem Unfrieden sich fernzuhalten. अल्लाह ताला Sie sollen beten, und को दर्जा पाएंगे Gott wird diese Gebete, wenn er möchte, जैसा कि हज़रत मुस्लिम annehmen und akzeptieren. Auch in Zukunft sieht man einige Änderungen. Diese können शायद आर्जी अमन के तौर zwar vorübergehende friedliche Situationen sein, aber जो तब्दीलियां nicht längerfristig anhaltende Friedenszeiten. के इक़्तिदार पर कब्जा किया जाता है, Solche लाया जाते हैं, Änderungen, wenn sie mit Gewalt durchgeführt werden, उसके बाद फिर so passiert das, dass nach einer gewissen Zeit wieder एक जालिम बनने के बाद ungerechte Leute दूसरे जालिम आ जाते हैं। an die Macht kommen. Und nachdem ein Ungerechter weggegangen ist, kommen andere an seiner Stelle. Und deshalb sollen sie dafür beten, dass Gott niemals अल्लाह करे ungerechte Regierenden über uns einsetzt अपने अपने फ़राइज़ und dass die Regierenden und die Bevölkerung और इस्लाम की ihre तालीम दुनिया के सामने पेश करे। Verantwortung verstehen und demgemäß versuchen zu handeln. इस वक्त Nach dem Jumu'ah-Gebet gibt es einige Janaza-Gebete, भाई भी पढ़ाऊंगा। die ich verrichten werde. पहला जनाजा हम Erstens साहिबा Ahmadul Quddus सैयद अब्दुल्ला शाह Sahiba, साहब Frau von Sayyid Abdul Hai Shah Sahib, जो Nazir Ishad Rabba. 2 दिन पहले Sie ist vor 2 Tagen अस्पताल में दाखिल थी। gestorben, am 25. März. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war 72 Jahre alt. उनकी उम्र 72 साल थी। Sie war die Tochter von Sheikh Mahbub Alahi Sahib. बेटी थी जो एक ब्राह्मण थे और हिंदू Er war के खुद अहमदी Hindu und ist नाम राधा कृष्ण था। zur Zeit des मुस्लिम zweiten Khalifa radhiyallahu anhu zum Islam übergetreten. और फिर उन्होंने खुद दीन की Sie kam aus einer reichen Familie und wurde aber mit einem वसीम इस्लाम की बेटी Waqf-e Zindagi अच्छे verheiratet und घराने से थी, लेकिन वाकई जिंदगी से शादी hat ihr Leben खूब mit निभाया। Geduld und Genügsamkeit verbracht. निसार और गरीब परवर थी। एक 6-7 साल की बच्ची को लेकर Ahmad Yahya Sahib hier की परवरिश von की, Humanity First hier उसकी शादी की अपने। ist ihr Sohn. तो ये हमारे जो Das zweite Janaza ist ट्रस्ट के चेयरमैन aus, von einem Mann aus Lahore, दूसरा जनाजा है der मोहम्मद bei सैयद einem अशरफ साहब, इवन Unfall ums Leben gekommen ist. ये भी एक सड़क अबूर करते हुए 27 मार्च को
Seine Frau एक्सीडेंट का शिकार हो गए थे, wurde मोटरसाइकिल सवार होना verletzt, करके aber er आप और आपके लिए दोनों थे, ist जा रहे dabei थे। ums Leben एलिया को gekommen. चोटें लगी, ये वहीं साइड पर गिर गए और मोटरसाइकिल के ऊपर से गुजर Auf गया। dem Weg zum Krankenhaus तो ist er बहरहाल उठे और सहारे से और रिक्शे को रुकवाया, oder अस्पताल जा रहे थे, लेकिन im Krankenhaus ist er kurz nachdem er dort angekommen war gestorben. अभी 10 Sein Großvater Fazldin Sahib रुकने लगा और वहीं वफात हो गई। und Hassan Bibi Sahiba, seine Großmutter, आपके नाना waren beide साहब Sahaba von रज़ियल्लाहु अन्हु और नानी Hazrat Masih Maud Islam. की साहिबा रज़ियल्लाहु अन्हा दोनों हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के सहाबी थे। Er hatte eine sehr enge Beziehung zu der Jamaat, war an der Jamaat-Arbeit immer तिहाई beteiligt. जमात से वफा और खिलाफत से वफा और Ein खास का ताल्लुक था। Sohn von ihm, Asan Sahib, ist एक बेटे Lehrer in der Jamia आसम in सईद Deutschland. साहब रबी सिलसिला जामिया अहमदिया जर्मनी में तौर उस्ताद काम कर रहे हैं। Er wollte zurückgehen, aber seine Mutter hat ihm gesagt, er solle seinen Pflichten nachkommen जनाजे पे und nicht अपने फराइज zurückkommen. अंजाम दो। दूसरा जनाजा इनका जो अदा होगा, Drittens जनाजा Janaza है नईमा बेगम साहिबा का, von der Tochter von Dr. Hishmatullah Sahib, डॉक्टर हशमतुल्लाह खान साहब der Arzt von dem zweiten Khalifa war. खास थे, उनकी बेटी थी। Sie hatte eine auch sehr enge Beziehung zu der Jamaat gehabt. खिलाफत से इनका Er hat gemäß der Anweisung des zweiten Khalifa Masters in Geschichte gemacht. Sie war zurzeit in USA bei ihrem Sohn कुछ अरसा पढ़ाया, und hatte auch Wasiat gemacht. फिर अपने बेटे के पास Möge Allah ihre Ränge erhöhen. वहाँ भी ये लजना के काम Dann हिस्सा लेने वाली थी। Janaza von Naeem Ahmad Wasim Sahib, der am 6. März in USA gestorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. अगला एक Er और है नईम वसीम साहब का, war der Sohn von Hazrat Haji आ गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना Aladdin इलैहि राजिऊन। Tehalvi Sahib Radhiyallahu anhu, हाजी मोहम्मद बिन साहब तेहालवी रज़ियल्लाहु अन्हु ein Sahabi von dem Peisen Messias al-Islam. जो कादियान में Auch दो er मशीन के नाम से मारूफ थे। war sehr mit der Jamaat verbunden und hatte sich an alle और सब जमाती तहरीकात में बढ़-चढ़ कर हिस्सा Schemes लेते थे। der Jamaat sich beteiligt. हज़रत क़ियाउल मसीह सालिस, हज़रत मिर्ज़ा नासिर Er जब hatte auch die Ehre, mit dem dritten Khalifen bei काम था dem Auszug aus Qadian zusammenzuarbeiten. गानी का, उस वक्त उनके साथ भी ये In काम करते रहे हैं। USA war er als Qaid Mal bei der Ansarullah tätig. उसके बाद ये अमेरिका Vor चले wenigen गए। Monaten वहाँ भी अमेरिका में अंसारुल्लाह के hat कायद er माल की सेहत से काम करते रहे। Herzinfarkt gehabt और und als er इनको wieder zu Bewusstsein kam, दिल का हमला हुआ था और काफी हालत खराब हो गई थी। उस वक्त भी जब उनको होश आया, war seine erste Frage, के बारे में मस्जिद के लिए was ist mit कोशिश थी, चंदा इकट्ठा कर den Finanzen für die होश में आते ही पहले Moschee, sind solche und solche हिसाब किताब Rechnungen bezahlt worden oder noch nicht. कर लिया गया कि Möge Allah फलां sie की तारीख allen होनी थी, वो कर दी है कि höhere Ränge gewähren. अल्लाह ताला इन सब आमीन। मरहूमीन के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी नेकियां इनकी नस्लों में जारी रखे। नमाज जुमे के बाद इनकी नमाज जनाजा हो गई। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.